Stell dir vor, du wachst auf, mitten in der Natur, nur 30 Meter vom glasklaren See entfernt. Willkommen in der Blockhütte Ratzeputz. Gebaut aus massiven Blockbohlen, mit Kamin, Sauna und eigenem Steg. Entspanne auf der Terrasse, paddel mit dem Ruderboot über den See oder genieße die Stille in der Sauna. Ideal für Familien. 3 Schlafzimmer, voll ausgestattete Küche und eine gemütliche Empore für Kinder. Und das Beste? Nur 2 Stunden von Oslo entfernt. Perfekt für einen spontanen Städtetrip. Kombiniert mit Natur pur. Buche jetzt die Blockhütte Ratzeputz auf schweden-ferienhaus24.de. Dein Schwedenabenteuer wartet.